einigermaßen gescheit ja sind wieder da noch mal ne Runde Waffen- Waffen-Spiel Waffen-Spiel Junge ja ich muss aufnehmen weil Julian einfach sonst schlecht ist aber ich seh's schon, ich werd das richtig abkacken wir müssen doch noch mal ne Sniper-Runde machen, ich fand das lustig nein, da bin ich dabei, dass ich halb so viele Punkte hatte wie alle anderen wir haben Abschlussfreigabe aber ach komm diesmal hatte ich dich, diesmal hatte ich dich, Junge ich bin extra woanders hingegangen, ja? ja Pech, hat halt nicht geklappt, ne? nö ach Sadie, ey das ist doch nicht der Ernst ok, die Runde wird nix NOLL hä? hä? wie ich gekocht bin, alter was? hex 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 evo, was geht bei dir? du regst mich so auf, ey ach, stirpverdammt, ich hab schon wieder so ne kack Waffe hast du mich grad gemessert? es geht Evo ist das dein Ernst? das ist jetzt n Scherz das ist schon ein Ernst ich versäug du bist so eine Schlampe ich bin immernoch bei 1 ey das kann auch nicht euer verkackter Ernst sein huhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhh Ich will grad messern Ich hab die Anfangswaffe Ich hab halt alles gleich wieder die Anfangswaffe Man muss nur warten bis die Leute zu einem kommen Loll Scheiße Ist das denn Ernst? Das ist ein Scherz, Alter! Evo Ich hab nicht erwässert, ne? Hey! Und ich werde diese Runde nicht gewinnen Du bist hier bloß! Einmal Rache Scheiße! Wir degradieren uns richtig krass Nicht raste jetzt, Alter! Wo ist denn da? Das ist ein Scherz! Das ist jetzt ein Scherz gewesen! Klasse, das ist ein Scherz! Was sagst du denn? Ich hab immer noch, ich hab wieder die Anfangswaffe, ne? Nein! BAM! Nein! Nice Evo! Alter, ballert mich noch weg! Danke! Von hinten mal wieder! Ich bin immer noch bei dieser Krankswaffe Okay, gut! Nein! Jetzt hab ich die neue Waffe endlich mal Ich glaub, wie lange ich auf dieser Scheiß Waffe drauf rumgeschwitzt hab Hör doch auf, dann killst du snacken! Willst du mich verarschen? Wer möchte dich nicht lieben, gerne mal verarschen Also ich geh auf jeden Fall dazu! Nimm das! Nimm das! Oh, jetzt hab ich, jetzt hab ich einen Im Hintern drin stecken Alter, verpiss dich! Fuck nein! Ich dachte, das geht gut, ey! Ah, stirb irgendjemand! Alter, was war das für ne... Was ist das für ne Scheißwaffe? Ich hab grad... Ich hab grad ne Piurette gedreht, ne? Was ist explodiert? Hast du aufgefallen, dass ich grad ne Piurette gedreht hab, Drago? Ja... Ich hab's gemerkt Die Waffe trifft einfach nicht Moll! Hacks! Hacks! Stirb endlich! Alter, ich... Treff bitte mal! Ich bin mal 5 von kacktisch! Ich bin mal nie kurz schon weiter als ich! Ja, ich hab auch ein paar Kills mehr... ähm... Mehr Kills als du, ne? Ja, ich häng auf diese Dreckswaffe fest! Nein! Ich wusste es einfach! Ich wusste einfach, dass gleich keiner von links kommt! Irgendwie hatte ich's im Arsch! Tief, ne? Manchmal hat man's zu tief drinstecken! Du bist... Alter... Schwede! Ich werd sorgt, dass ich in diesem Spiel... Du bist eine Dreckswaffe! Du bist eine Dreckswaffe! Du bist eine Dreckswaffe! Geh zu verdrepperten Huren, alter, zurück! Oh man! Ero! Ihr seid schon wieder hinter mir! Nein! Boah, Jan, ey! Wieso kämpfst du gegen mich? Was ist denn da? Nein! Ich hab doch grad nicht da... Keine Muni! Deine Muni! Ich hab nicht meine Muni! Nein! Doch! Ich hatte gerade keine Muni mehr! Alter! Mein Aim ist grad voll im Arsch! Ach, Piss! Das ist ein Scherz, ich nur kielst! Du Milch! Du kleine Dreckschlampe! Du kleine Dreckschlampe! Du dreckige Hure! Du Hure! Nein! Argo! Ich hab nicht was gemessert! Du bist so ein Penner, ey! Danke! Ebenfalls! Danke! Bleibst du denn so? Du bist so ein Penner, ey! Nein! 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 Evo! Endlich! Hat mich einer von euch gemessert? Evo. Galle! Evo. Mann, Evo! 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 Alter, Julian! Ja! Holste auf? Alter! Fuck! Nein, du hast mich doch jetzt... Nein! Doch! Hä? Du weißt doch nicht, was du sagen würdest. Bamm, weg mit dir. Alter, was hat mich da alles angegriffen? Na, Julian. Äh, wir sind auf dem gleichen Stand, das ist doch... Nein! Boah, so knapp dann. Egal, ich hab eine, eine, weiter. Nicht mehr alleine. Wieso willst du mich wieder nifen? Das ist ein Scherz gewesen. Das ist jetzt ein Scherz. Ich hab mich erwischt. Ich bin so froh, dass ich mich grad noch selbst gekillt hab, Alter. Verpisst dich. Oh, zum Glück nicht geneift. Scheiße. Der hat gezogen. Nein! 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 Mann! Lass den mal... Einen schönen Kill! Ach fuck, ich wollte dich... Hä? Wie? Wie? Du bist nicht gestorben, du Mistgebäude. Fuck, Unico. Ich find jetzt immer so lustig, wie schön du sagst, Mistgebäude. Hm. Wo war dieser Hurenbock? Im Keller, Alter. Tief im Keller. Okay, Alter. Im Erdgeschoss. Oh, Lord. Hast du gerade n' Knife? In die Hand. In die Hand. In die Hand. Das war n' Knife. Ich dachte, ich probier das mal. Aber nice. Du hast dir voll in die Hand geneift. Aus der Entfernung. Gib's dir. Läu. Ne, oder? Ja. Panisch. Dieser Realismus, Alter. Wie dieses Knife da einfach noch an der Seite rumgabbelst. Nice. Und tschüss. Hahaha. contains ihhh.